ihn auch sonst. Morgens 4:30 in Santa Monica, ja, richtig gehört. Unser letzter Tag ist angebrochen und wir sind wie immer früh unterwegs. Diesmal sogar noch früher, sehr, sehr früh, denn wir haben viel vor. Griffith Observatory, Mulholland Drive, Malibu, soweit der Plan. Machen wir auch, trotzdem wird der Tag für uns anders enden wie gedacht, aber dazu später mehr. Auch wenn die Sonne schon am Horizont so langsam ihr Gesicht zeigt, ist es noch dunkel, als wir aufbrechen. Warum wir so früh unterwegs sind? Wir wollen zum Griffith Observatory. Dort soll man einen tollen Blick über LA haben. Besonders beliebt ist es dort am Abend zum Sonnenuntergang. Beliebt heißt dann auch voll. Und teuer parken, wenn man mit dem Auto hochfährt. Oder weit laufen, berghoch versteht sich. Anthony, unser Security-Mann vom Motel, hat uns den Tipp gegeben, früh morgens zu fahren. Kaum jemand ist dort, um den Sonnenaufgang über der Stadt zu erleben, also viel entspannter und ruhiger wie tagsüber oder gar am Abend. Und man kann bis fast ans Observatorium ranfahren und hat bis 10 Uhr morgens keine Parkgebühren. Kostet sonst $10 pro Stunde. Also was in Texas grundsätzlich größer ist wie woanders, ist halt in Kalifornien teurer wie woanders. Sollte man wissen. Ob das mit dem kostenfreien Parken heute noch so ist, das wissen wir natürlich nicht. Wir waren ja im Juni 22 dort. Für uns geht es erstmal ab auf die Interstate. Auch ein Tipp von Anthony. Geht sowieso schneller, auch so früh am Morgen mit weniger Verkehr und vor allem, es ist sicherer, wie im Dunkeln oder in der Dämmerung durch das untere Hollywood zu fahren. Ja, man sollte auf die Einheimischen hier hören. Trotzdem dauert die Fahrt gut eine Dreiviertelstunde und somit haben wir den Sonnenaufgang schon irgendwie verpasst. Wie so oft haben wir die Fahrerei von der Entfernung her unterschätzt. Vom Kopf her sind wir ja nur in einer Stadt unterwegs. In Wirklichkeit durchqueren wir gerade etwa eine Strecke quer durch Saarland, mal so als Vergleich für die Distanzen hier. Nachdem wir uns durch das Gewirr der Autobahnen einen Weg gebahnt hatten, geht es durch Wohngebiete hoch Richtung Griffith Park. Ja, auch hier sind wir in Hollywood und im definitiv schöneren Teil als am Hollywood Boulevard. Die Fahrt zum Park geht durch saubere und gepflegte Wohnviertel, der komplette Gegensatz zu unten. Unten, weil der Griffith Park als einer der größten Stadtparks Nordamerikas in den Santa Monica Mountains liegt und die Sternwarte, das Griffith Observatory, liegt auf gut 300 Metern Höhe auf der Südseite des Mount Hollywood. Auf dem Weg zum Observatory kommen uns schon die ersten Wanderer entgegen. Die aufgebauten Hütchen und Schilder lassen schon ahnen, was hier tagsüber los ist. Aber wir haben freie Fahrt und dann kommen wir zu einem Tunnel. Mount Hollywood Tunnel. Der kommt uns bekannt vor. Euch vielleicht auch? Wären wir im Film Falsches Spiel mit Roger Rabbit, dann würde uns am Ende Toontown erwarten. Viel einprägender ist für uns aber eine Szene aus Back to the Future 2. Da will Marty McFly Biff den Sportalmanach abnehmen. Und das passiert genau in diesem Tunnel. Aber uns erwartet am Ende weder Toontown noch Doc mit einer Fähnchengirlande, sondern einfach nur das letzte Stück Straße bis zum Griffith Observatory. Ja, hier findet man mehr oder weniger zufällig immer wieder markante Punkte aus Filmen und am Observatory wurde auch viel gedreht. Vielleicht kommt es daher dem einen oder anderen bekannt vor. Anthony hat uns da wirklich einen coolen Tipp gegeben. Okay, den Sonnenaufgang haben wir verpasst, aber noch weiter vorn können wir gar nicht parken und es kostet uns keinen Cent. Also ich hätte gedacht, das ist kühler, so wie das vorhin unten war, ne? Dann noch hier oben auf die Hügel.
und nach einem kurzen Fußmarsch, nach 3 Tagen in LA nun endlich der Blick auf das berühmte Hollywood Sign. Ursprünglich im Jahr 1923 errichtet, war das Hollywood Sign als riesige Werbetafel für ein Immobilienentwicklungsprojekt namens Hollywood Land gedacht. Das ursprüngliche Land wurde später entfernt und das Zeichen entwickelte sich zu einem Symbol für Glanz, Glamour und der Filmindustrie. Zwar ist es in der Ferne, aber immerhin haben wir einen freien Blick. Das Griffith Observatory wurde 1935 eröffnet und ist ein beliebter Treffpunkt für Einheimische und Touristen. Es dient nicht nur als astronomisches Observatorium, Besucher haben die Möglichkeit, interaktive Ausstellungen über Astronomie, Raumfahrt und die Geschichte des Observatoriums zu erkunden. Der Eintritt an sich ist frei, nur Führungen oder bestimmte Ausstellungen können etwas kosten. Natürlich ist um diese Zeit hier noch alles geschlossen und außer uns sind nur ganz wenige Menschen hier oben. Hier ist der Blick auf Downtown. Im Außenbereich des Observatoriums hat man wirklich eine tolle Aussicht. An klaren Tagen soll man von hier oben sogar den Pazifik sehen können, aber über der Stadt hängt meist eine Dunstglocke, so wie heute. Wir mögen es trotzdem hier oben, zumindest zu so früher Stunde. Die aufgehende Sonne wirft ein schönes Licht auf die Umgebung und wir genießen den kleinen morgendlichen Spaziergang. Sehen wir nachmittags dann los ist. Oder? Möchte ich hier nicht sein, ne? Ja gut, sie haben es aber gut gelöst, dass es alles nur One-Way ist. Jetzt stell dir vor, du hast hier noch Gegenverkehr und Fußgänger. Das ist Spaß.
unserem Weg raus aus dem Griffith Park wollten wir nur einen kleinen Stopp einlegen, um das Navi mit dem nächsten Ziel zu füttern. Wie? Da oben, oder was ist das? Und dann sind wir plötzlich ganz aufgeregt. Mitten im Park 2 junge Kojoten. Erst nur schwer zu erkennen, wir fahren etwas dichter ran, aber wir halten natürlich Abstand, um die Tiere nicht zu belästigen. Unglaublich, mitten in der Wildnis haben wir nie welche zu Gesicht bekommen. Und hier liegen die Kerlchen einfach so vor uns in der Sonne. Faszinierend. Vor lauter Aufregung haben wir das Navi natürlich nicht mehr gefüttert, also musste ein Kaffeestopp an der nächsten Tankstelle herhalten. Und dann geht es weiter durch die Straßen von Hollywood. Straße. Ja. Nur Viertel. Ja, Straßen sind echt geil in Amerika, oder? Wir wollen rüber zum Mulholland Drive und am Last House on Mulholland starten. Von hier soll man auch einen tollen Blick auf das berühmte Hollywood Sign haben. Fahren genau aufs Zeichen zu. Ganz zufällig entdecken wir sogar das ursprüngliche Büro der Hollywoodland Realty Company, die Firma, die 1923 das Hollywoodland-Schild baute. Tatsächlich gibt es die Immobilienfirma heute noch und ist auch noch hier im alten Gebäude ansässig. Was heißt das? Montag bis Freitag von 8 bis 6 Uhr Mulholland closed. Das ist natürlich blöd. Wir befinden uns hier in einer Wohngegend und man kennt das wohl schon mit den Touristenströmen. Mulholland ist in der Woche gesperrt, also drehen und ein kurzer Stopp, um wenigstens ein Foto mit dem weltberühmten Schriftzug zu bekommen. Wir sind ein wenig enttäuscht, können die Anwohner aber auch verstehen. Wir hätten da auch keine Lust drauf. We don't belong here. I want more out of life. The longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it
Wir fahren an der Kreuzung Cahuenga-Woodrow Wilson auf den Mulholland Drive. Wir halten nicht an jedem Scenic Point, wir wollen ja auch noch vorankommen. Immerhin erwartet uns Malibu Beach heute noch. Aber am James C. Daniel Overlook halten wir auf jeden Fall. Hier hat man nicht nur einen noch wenigstens seitlichen Blick auf das Hollywood Sign, sondern auch einen Blick auf die Hollywood Bowl, 1922 eröffnet und heute noch eine der größten Freilichtbühnen mit Platz für etwa 18.000 Zuschauern. Regret this. Let's kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. You will see us howling like wolves in the night. 'Cause nothing is stronger than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't no worries, ain't no worries. Don't you worry about a thing. Oh, 'cause as long as we're together, home can be a million different things. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't nothing but a one way. We don't belong here. Der Mulholland Drive ist nicht nur eine gewöhnliche Straße, sondern eine legendäre Strecke, die sich durch die Hügel der Santa Monica Mountains schlängelt. Die Straße wurde nach William Mulholland benannt, einem Ingenieur, der im frühen 20. Jahrhundert eine Schlüsselrolle in der Wasserversorgung von Los Angeles spielte. Mulholland Drive selbst erstreckt sich über knapp 21 Meilen, also gute 34 Kilometer, und die Aussichtspunkte bieten Panoramablicke auf Los Angeles und dem San Fernando Valley. Besonders beeindruckend soll der Blick hier nachts auf dem Mulholland Drive sein, aber ob ich diese enge und kurvige Straße nachts fahren würde, ich weiß es nicht. Die Anwohner hier oben genießen jedenfalls nicht nur eine atemberaubende Aussicht, sondern auch eine gewisse Abgeschiedenheit und Privatsphäre. Mit dem nötigen Kleingeld natürlich. Die Nachbarschaft von Stars und Sternchen dann aber inbegriffen. Marlon Brando, Warren Beatty, Madonna, Jack Nicholson, Bruce Willis und viele andere Stars, die sicher jeder kennt, lebten oder leben noch immer hier oben. Es ist schon ein schönes Gefühl, diese berühmte und auch berüchtigte Straße zu fahren. Lohnt sich. Und was uns auffällt, hier riecht es gut. Irgendwie blumig und frisch. Also, wenn man schon in LA ist, dann sollte man zumindest einmal den Mulholland Drive gefahren sein, finden wir. Stay at home or in a foreign land. I can stay like this forever. 'Cause I got the world in my hand. Don't you worry about tomorrow.
the sun take care of your sorrow. And I promise the kids will be alright. 'Cause we don't want them all stressed out, running for their lives, a game they play, 1,000 miles of sadness. I can be with you wherever, stay at home or in a foreign land. I can stay like this forever, 'cause I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. Yes, I got the world in my hand. Yeah, I got the world in my hand. I can be with you wherever, stay at home or in a foreign land. I can stay like this forever, 'cause I got the world in my hand. 'Cause I got the world in my hand. I can be with you wherever, stay at home or in a foreign land. 'Cause I got the world in my hand. I can stay like this forever, 'cause I got the world in my hand. Oh, 'cause I got the world in my hand. Wir fahren bis zur Kreuzung Encino Hills Drive. Hier links geht es noch Richtung San Vicente Mountain Park, etwa noch eine Meile, aber die Straße soll nicht so gut befahrbar sein. Es sei denn, man mag Schotterpisten. Wir fahren rechts. Unsere fast komplette Fahrt über den Mulholland Drive haben wir übrigens nochmal als separates Video reingesetzt. Schaut also gerne mal in unserem Kanal. Von hier soll es nun für uns Richtung Malibu gehen. Im Prinzip immer den Ventura Boulevard erstmal geradeaus. Durch Encino und Tarzana wieder einmal Schlag auf Schlag wie im Ruhrgebiet, aber sehr viel schöner. Wir kaufen noch kurz etwas ein und dann wird unsere Fahrt erstmal jäh unterbrochen. Wir bekommen eine E-Mail. Unser Flug morgen wurde gecancelt. Wir möchten uns bitte umgehend im Lufthansa Kundencenter in Frankfurt melden. Lange Rede, kurzer Sinn, ob es an 9 Stunden Zeitverschiebung und/oder an der Unfähigkeit und dem fehlenden Kundenservice dieser Renommee-Airline lag, mag dahingestellt sein. Immerhin landeten wir ja schon zweimal in der Warteschleife für jeweils etwa 30 Minuten, dann wurde die Leitung gekappt. Wir haben uns in einem Starbucks einquartiert und nach gut 1,5 Stunden Warterei kam eine weitere Mail. Diesmal mit guten Nachrichten, nämlich dass man uns auf andere Flüge umbuchen konnte. Statt nach München sollte es erstmal nach Warschau gehen und von dort dann nach Düsseldorf. Nach gut 2 Stunden setzten wir unseren Tag fort. Wir konnten jetzt sowieso nichts mehr ausrichten, aber unser Zeitplan ist total hinüber. Längst hätten wir in Malibu sein müssen, auch ein Rat von Anthony. Vor 12 in Malibu hat man noch die Chance auf einen Parkplatz in Strandnähe, auch wenn der was kostet. Nicht vergessen, wir haben Freitag. Uns war der letzte Urlaubstag so richtig versaut. Aber wir wären nicht wir, wenn wir nicht versuchen würden, das Beste draus zu machen. Also auf Richtung Malibu, wieder den Ventura Boulevard weiter geradeaus und dann ein kurzes Stück über den Freeway. Der führt uns dann schon in eine andere Landschaft und in Agoura Hills geht es dann auf die Cannon Road in die Santa Monica Mountains.
The further we move on from all those yesterdays, happiness gets nearer. The light that we see closing in so fast ahead, it's hope, it's getting clearer. The more I think of all the tough times we survived, the more it makes me smile. If nothing's broken us, yeah, nothing ever will. 'Cause dreams are hard to kill. And I know somewhere's a place where we can build our memories. Somewhere. Eine schöne Landschaft, eine gut ausgebaute Straße und mehr Verkehr wie gedacht. War nix mit einsamer Bergstraße. Und trotz dem Chaos, was die Lufthansa bei uns verursacht hat, versuchen wir die Fahrt zu genießen. Von der Cannon Road geht es fast automatisch auf die Cannon Dume Road und dann sind wir auch schon in Malibu, also in den Ausläufern von Malibu. Wir stoßen auf eine weitere berühmte Straße, den Pacific Coast Highway oder schlicht California One, eine der schönsten Küstenstraßen der Welt über knapp 1000 Kilometer entlang der kalifornischen Küste. Start ist Garberville und Ziel San Diego. Sie steht auch auf unserer Bucketlist, heute dürfen wir mal kurz dran schnuppern, aber erstmal nur ganz kurz. Malibu ist natürlich bekannt für atemberaubende Strände, luxuriöse Anwesen und eine entspannte Lebensweise. Die Stadt beherbergt einige der teuersten Wohnanlagen in Kalifornien, darunter zahlreiche Anwesen direkt am Strand. Prominente Persönlichkeiten aus der Unterhaltungsbranche und der Wirtschaft haben sich in Malibu niedergelassen, um die Privatsphäre und den Luxus zu genießen. Show me a way to somewhere. Wir wollen zum Point Dume, eine markante Landspitze mit Felsen und Klippen, mehr oder weniger zwischen Central und Western Malibu gelegen. Von hier soll man einen wunderschönen Ausblick auf den Pazifik und die umliegende Umgebung haben, bei gutem Wetter und freier Sicht. Kurz vor dem Ziel zieht sich der Himmel immer weiter zu. So ist das hier mit den Wolken. Obwohl für den ganzen Tag strahlendes Wetter angesagt ist, man sieht von hier kaum das Meer. Aber du siehst ja gar nichts heute. Da siehst du nicht viel. Uns fehlt wirklich die Motivation, jetzt noch zum Aussichtspunkt zu wandern und darauf zu hoffen, dass sich die Wolken so schnell verziehen, wie sie gekommen sind. Da siehst du nichts. Ein bisschen mehr siehst du da. Ja, aber nicht wirklich viel. Also das... If I fade when I'm lost and it rains, if I cry when I'm blue. Also zurück und kaum, dass wir Point Dume den Rücken kehren, verziehen sich auch die Wolken. Denn das ist wieder blauen Himmel, siehst du das? Das ist nur eine Wolkenschicht, die da drüber gegangen ist. If I do, if I cry when I'm blue, through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strains, will you pull me through like you always do when I am calling your name?
and you are right. If I'm only seeing things in black and white, will you forgive me tonight if I'm wrong and you're right? Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strained, will you pull me through like you always do when I am calling your name? Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart. Die Strände von Malibu gehören zu den schönsten der Welt und da wollen wir noch hin heute. Wir wollen zum Malibu Beach, Baywatch und so. Da wir aber unnötig Zeit verloren haben, ist es mittlerweile ziemlich voll da, wo es zu den Parkplätzen am Strand geht. Abgesperrt, weil voll. Wir entschließen uns zu einem Besuch im Malibu Country Mart. Wir haben Hunger und von Wie könnte es anders sein, Anthony, unserem netten Security-Menschen, wurde uns Malibu Kitchen mehr wie empfohlen. Es sind die Sandwiches, laut Anthony die besten in ganz Kalifornien. Im Übrigen auch bezahlbar für Otto-Normalverbraucher. Das war mal echt ein Highlight. Wir bummeln noch ein wenig und sehen, wir haben keine Chance mehr auf einen Strandbesuch ohne ewig weiten Fußmarsch. Also geht es für uns zurück nach Santa Monica. Vielleicht gibt es unterwegs ja noch die Möglichkeit für einen Stop. Es werden viele Stops, denn irgendwann stauen wir uns nur noch den Highway 1 entlang, statt ihn zu fahren. Guck mal, der alte Chevy. So, hey day. Ja. Und plötzlich gab es Parkplätze. Wir halten noch mal kurz am Straßenrand in der Hoffnung, doch noch mal die Füße in den Pazifik stecken zu können. Aber dann wissen wir, warum hier plötzlich Parkplätze frei waren. Der Zugang zum Strand wäre nur durch eine Kletterpartie über die Felsen möglich gewesen. Nein, danke. Kann ich noch nicht großartig zum Strand. Jetzt ist es doch egal. Ganz ehrlich. Ja, okay. Das wäre auch nichts, hier da reinzugehen. Kann sich nur noch um Stunden lang, Schatz. Ich komme hier nicht raus.
Verkehr wird ja nachher jetzt hier rein. Wird Ja. immer schlimmer jetzt. Ehrlich gesagt haben wir heute auf nichts mehr wirklich Lust, deshalb haben wir auch kaum noch Fotos gemacht. Die Reise unseres Lebens endete am letzten Tag traurig und gefrustet. Wir machen noch eine kleine Fahrt durch Santa Monica und dann, statt wie vorgehabt, den letzten Tag nochmal am Santa Monica Pier zu verbringen und dort ausklingen zu lassen, ab ins Motel. Koffer packen, ein wenig ausspannen und dann ab ins Bett. Morgen geht es heim. Leider. Euch erwartet nächste Woche noch Episode 33. Neugierig geworden? Abonniere unseren Kanal und verpasst keinen Tag von der Reise unseres Lebens. Route 66, the trip of our lifetime. Und wenn es dir gefallen hat, dann lass noch einen Daumen da. See you next week.